Herzliche Begrüßung, hier ist wieder Johanna Schwamberg aus dem Dommuseum Wien. In unserer Ausstellung Fragile Schöpfung stehe ich jetzt neben mir Oliver Ressler, einer der zentralsten Protagonisten unserer Schau, mit hier einer ganzen Wand, weil Oliver Ressler sich seit Jahrzehnten mit der Umweltthematik befasst. Oliver, wie ist es dazu gekommen, dass diese Frage Naturkunst, Verantwortung für die Natur, Zerstörung der Natur so zentral in einem künstlerischen Schaffen wurde? Also ich habe mich eigentlich schon seit Abschluss meines Studiums mit ökologischen Themen auseinandergesetzt. Die globale Klimaerwärmung war von Anfang an etwas sehr Zentrales. Eine meiner ersten institutionellen Ausstellungen war im Salzburger Kunstverein 1996, 100 Jahre Treibhauseffekt. Ich habe praktisch eine Feier gefeiert, die sonst eher untergegangen ist. Und seitdem ist die Beschäftigung mit der Klimakrise ein ganz zentraler Aspekt meiner künstlerischen Praxis, die sich etwas entwickelt hat, so um 2008 herum, wo die Klimagerechtigkeitsbewegung in Europa sehr viel Aufschwung genommen hat, sehr viel stärker geworden ist und seitdem habe ich mich sehr stark auf diese Klimagerechtigkeitsbewegung beschäftigt. Generell versuche ich immer mit meiner künstlerischen Praxis auf gesellschaftspolitisch relevante Themen und Fragestellungen einzugehen und die Ökologie, das Umweltthema war von Anfang an für mich was ganz Zentrales. Welche Rolle hat die Kunst da? Es gibt ja jetzt mittlerweile ganz viele Bewegungen, Protestbewegungen, die du ja auch begleitest, Fridays for Future, unterschiedliche Disziplinen, die darum ringen, dass wir das wieder im Griff kriegen mit der Umweltverantwortung und diese Katastrophe noch abwenden können. Welche spezielle Rolle hat die Kunst? Ich glaube, dass sich die Rolle der Kunst auch im Laufe der Jahre auch sehr stark gewandelt hat. Also während es wahrscheinlich zu Beginn eher war, dass Künstler und Künstlerinnen sich mit einer bestimmten Thematik auseinandergesetzt haben, sehe ich es in den letzten Jahren auch vermehrt, dass Künstler und Künstlerinnen als Teil der Bewegung ganz zentrale Rollen auch innerhalb einer Klimagerechtigkeitsbewegung übernehmen. Und auch ich versuche mit meiner künstlerischen Praxis Filme zu produzieren, die jetzt einerseits in einem kunstinstitutionellen Kontext gezeigt werden können, aber auch innerhalb der Bewegung eine bestimmte Funktion haben. Also die Filme werden regelmäßig für Schulungen eingesetzt, für Veranstaltungen, wo auch eine jüngere Generation darüber informiert werden soll, welche Strategien und welche Praxen es da gibt. Wir zeigen hier einen konkreten Film. Kannst du zu dem was sagen, wie der entstanden ist? Also der Film zu Ende Gelände ist Teil eines Zyklus mit dem Titel Everything's Coming Together, but Everything's Falling Apart. Das ist ein Film zur Klimagerechtigkeitsbewegung, ein Zyklus, der sich vor allem auf Formen des zivilen Ungehorsams fokussiert. Und ganz konkret dieser Film, der thematisiert jetzt eine Aktion, die 2016 in der Lausitz in Deutschland stattgefunden hat, wo ein Braunkohleabbaugebiet in einer zweitägigen Aktion von 4000 Aktivisten und Aktivistinnen blockiert wurde. Heutzutage gibt es eben die Strategie, dass man nicht nur, wie Fridays for Future zum Beispiel, freundliche Demos auf der Straße stattfinden lässt, sondern dass man auch ganz handfest zentrale Infrastruktur eines auf fossilen Energieträgern basierenden Kapitalismus lahmlegt, dass man praktisch selbst Hand anlegt, um den Klimakollaps versucht eben zu vermeiden. Dahinter an der Wand sieht man 3 neuere Foto- und Textarbeiten. Was hat es mit diesen Arbeiten auf sich? Also diese Fotografien, die fokussieren auf unterschiedliche Aspekte innerhalb der Klimadebatte, die mir als sehr zentral erscheinen und die meiner Meinung nach vielleicht nicht ganz so stark im Fokus der Öffentlichkeit sind, wie sie es verdienen zu werden. Also eine Fotografie hier zum Beispiel Arctic Permafrost is less permanent than its name suggests. Da schreibt sich dieser Text in eine Landschaft ein, eine Permafrostlandschaft,
Und das ist eines der ganz zentralen Probleme des Klimawandels, dass die Permafrostböden auftauen und über dieses Auftauen Unmengen von Methan freigeben. Und Methan ist eben auch ein Treibhausgas wie CO2, nur mit einer viel stärkeren Treibhausaktivität, also es ist viel klimaschädlicher noch wie CO2. Und es gibt zum Beispiel, vor ein paar Wochen hat es einen Text im Wissenschaftsmagazin Nature gegeben, wo Wissenschaftler versucht haben, wissenschaftlich und mathematisch auch zu belegen, dass bereits jetzt so viel CO2 und Methan in der Atmosphäre ist, dass das kaum mehr zu stoppen ist. Also selbst wenn sich die Menschheit entscheiden würde, ab morgen keine CO2-Emissionen mehr in die Atmosphäre zu entlassen, was de facto unmöglich ist, würde die Temperatur weiterhin ansteigen, weil bereits so viel in der Atmosphäre ist, dass die Permafrostböden auftauen würden die nächsten Jahrzehnte und wahrscheinlich Jahrhunderte. Das ist ein Prozess, der kaum mehr zu stoppen ist. Und überall in der Arktis, vor allem in Sibirien, brechen die Permafrostböden auf, dann entstehen riesig große Löcher. Das kann man fast explosionsartig so einen Krater wiederherstellen und diese Schrift, so wie sie sich hier einfräst in die Struktur, das ist eine Drohnenaufnahme von einem Permafrostboden in Alaska, das erinnert vielleicht auch an diese Erdlöcher, die da entstehen im hohen Norden. Wir können jetzt noch stundenlang weiterreden, aber ich bedanke mich ganz herzlich für den Besuch hier und deine Gedanken zu den konkreten Sehr gerne.